Ja, willkommen miteinander zurück zu Zelda Link's Awakening. Und jetzt, wo sind wir jetzt gewesen? Jetzt letztes haben wir den Komet befreit, oder? Ich muss sagen, im Fall, den ganzen Tag am Arbeiten gewesen, aber die ganze Zeit habe ich überlegt, wann komme ich heim? Dass ich wieder weiter Zelda zocken kann. Ja, nein, im Ernst, im Fall, wirklich. Das ist nicht schlecht, das Game ist wirklich nicht schlecht. Also, ich habe Schlechtes erwartet, weil es ist ein Remake vom eigentlichen Game Boy Game. Und meistens nicht alle Remakes sind wirklich so gut. Aber ich muss sagen, die haben es nicht so schlecht gemacht, wirklich. Der gefällt mir. Wir müssen sicher auch mal A Link Between Worlds spielen, was ja ein quasi Remake vom A Link to the Past ist, oder? Also. So, jetzt. Jetzt haben wir ja den Hund mit uns. Das heißt, ich glaube, wir müssen gerade weitermachen mit dem Sumpftempel oder einfach in die Richtung gehen, wo der Sumpftempel war. Da können wir nicht, weil wir nichts zum. Wir können nicht über den gumpen. Wir haben kein Item zum etwas auflupfen, weil schweres Zeug auflupfen, darum müssen wir wahrscheinlich wieder zurück in den Zauberwald. Und eigentlich Quest dort mal weitermachen, sage ich jetzt mal. So, ah, nicht da. Immer der gleiche Fehler. Ah, sorry. So. Ah ja, und wegen der Kamera, ich weiß, viele fragen sich wahrscheinlich, ja, was ist mit. Ihr habt immer mit Kamera aufgenommen gehabt, was ist jetzt los? Ja, Switch, ich muss immer auf den Fernseher schauen, wenn ich mit dem Elgato aufnehme. Darum, die Kamera ist hinter mir, neben dem PC, und ich tue meistens, wenn ich auf dem PC Games vom PC aufnehme, habe ich die Kamera neben mir. Und jetzt, wenn ich den wieder umstelle, vor mir ran tue, ist ein bisschen, soll ich ehrlich sein, schießt mich an. Schießt mich einfach an, die Kamera zu verstellen und alles. Aber wahrscheinlich, wenn ich einen neuen Kameraständer hätte, vielleicht, könnte ich mir das vorstellen. Das mal die Kamera wieder anbringen, weißt du? Und ich meine, je nachdem halt, wenn ich mein Zimmer würde umstellen mit, je nachdem halt, Tischplatzierung und weiß ich nicht was. Oh, jetzt haben wir nicht vergessen, Gump ist das. Fast du runtergefallen. Taltalhöhle, ne? Ah, super. Eigentlich auf Taltal müssen wir ja gar nicht gehen. Oder? Oh, yes. Selber noch. Nein. Da, ich glaube, das ist für später. Wir versuchen mal in den Sumpf hineinzugehen. Hat zwar Bomben dort. Ich wette, mit in den Sumpf können wir auch noch nicht gehen. Jetzt unnötig kann ich jetzt jetzt Zeit. Nein! Was ist das für. Was ist das für ein Geräusch gewesen? Also. Ey, ich hab doch nur Magie gehabt! Teil der Kraft! Oh, Teil des Schilds. Schutzzeichens. Oh, yes. Ja. Genau. Ja. Ich glaube, in dieser Höhle sind wir schon mal gewesen. Oh, der hat zwei auf einmal verschlungen. Oh, schau das an, ey. Das ist super. Tschüss. Ja, komm. Ich mache nicht alles. Ich frage mich eben, ob der Hund jetzt die auffrisst, weißt du? Ah, noch interessant. Komm, friss. Ja, super. Ah, doch! Aha! Siehst du? Ah, er frisst die. Okay, gut. 50 Rubine, super. Und darum haben wir die gebraucht eigentlich. Darum hätten wir können. Ah, verdammt! Ich verwechsel die Controls! Komm, friss die Pflanzen an. Los. Ah, du dummer Hund! Also. Jetzt. Ich weiß nicht, ob das auch ein Tempel ist. Oh doch. Dschinn-Grotte, ja. Uff, das sieht noch schwerer. Ja, komm, hau ab. Klar. Ich glaube, da komme ich den Ding über. Etwas zum. Ja, was jetzt? Nein, oder? Wie viele Rubine habe ich? 71. Oh, okay. Voll unerwartet, aber weißt du was, da wir die gerade an. Ich habe nicht gewusst, dass der so einen Effekt hätte. Ja. Gut. Ja. Immer Gegner Räume besiegen, ist egal was. Ja, vor allem, wenn du das erste Mal dort bist. So. Wir sollten doch Schnabel haben. Ja, nein, also in jedem verfluchten Tempel hat es einen Schnabel da, den wir finden. So sieht's aus. Oh, ah, jetzt gesehen. Helfen die mir oder nicht? Komisch. Komisch, okay, was ist das gewesen? Hätte ich jetzt Pfeile, hätte ich natürlich können von weitem den angreifen. Ja, der ist ja aggressiv so. Okay. So. Jetzt können wir rüber. Schlüssel. Super. Gut. Also da wir jetzt können pumpen. Ah, schau das an. Hm. Was? So wie es aussieht, wird der Zauberpulver. Ah, komm jetzt. Wird der Zauberpulver recht, was soll ich sagen? Wichtig sein da, so wie es aussieht. Wo will ich jetzt her? Ich habe 3 Schlüssel. Ja, nicht dein Ernst. Hä? Ich verstehe jetzt nichts mehr. Aber ich brauche Herz. So. Ah, wir haben Schlüssel. Ja. Okay. Ich nehme an, da kommen wir den Schnabel über. Oder sollten wir den Schnabel über? Aha. Unterführung. Ah, komm jetzt. Ah, der wurde viel so Plattform-Ding. Ja, das ist geil. Okay. Plattform Zelda ist von Zelda 2 inspiriert, wenn ihr das noch kennt. Yes, Mann, gut. Jetzt zuerst mal Feuer. Gut. Ja, komm jetzt. Wo bin ich? Ah, okay. Hat nichts genützt. Oh. Okay. Miniboss. Was heißt das? Was? Das hier packt mich an, Mann! Was läuft? Fresse, hier auf. Hast du dich zurückgeschlagen? Oh. Sie packt mich an! Okay. Ist gestorben? Komm bitte. Was ist das gewesen, Mann? Gut. Also. Hey, die Controls sind wohl komisch eingestellt, ey. Naja, komm. Ah, ja, super. Okay. Ja, ich hätte jetzt viel stärker erwartet. Gut, Labyrinthkarte gefunden. Ja, oh, scheiße. Wahrscheinlich würde ich nicht gumpen, wenn das passiert. Ah, siehst du ein paar Räume, wo wir nicht gewesen sind? Weißt du was, gehen wir zurück, komm. Gehen wir in die Räume. Ich meine, darum ist der blaue Portal ja eigentlich geil. Da kannst du wieder zurückgehen. Und wenn du etwas verhängt hast, oder? Das meine ich nicht. Obwohl, ich glaube nicht, dass wir wirklich etwas Interessantes finden werden. Weil entweder finden wir den Schnabel und ich meine, die Statuen wirklich helfen nicht. Wenn ich mal ehrlich sein darf, helfen nicht wirklich viel. Ah, und dann müssen wir natürlich noch den besiegen. Komm da hin. Ledermaus. Komm da hin! So. Okay. Nein. Ach, verdammt. Ja, hast du gewusst. Was könnte es sonst sein, oder? Ja, weißt du, ich verputze da unnötig Ding, Pulver. Bleib mal bei der Karte. So, jetzt. Ah! Okay. Ja. Ja, hey, ja, weißt du, ich drücke immer Federn, obwohl ich, ja, weißt du, wir sind uns daran gewöhnt natürlich, weißt du, Y als Schwert und so brauchen, oder? Nicht Gumpen. Regt mich jetzt gerade auf. Ich verstehe nicht, was der mir bringt. Haben wir beide irgendwie gleich? Heben kann ich sie so oder so nicht. Das heißt. Ja. So, jetzt. Ja, genau, komm. Aha, jetzt. Können wir es zusammennehmen oder so etwas? Okay, so Sachen regen mich auf. Also, gehen wir wieder zurückkommen. Unnötig Schlüssel verbraucht, aber ich meine, weißt, wahrscheinlich ist es für das Dach gewesen. Das denke ich gewesen. Also, los. Los! Ja, ich brauche jetzt den Herz. Rubine! Ja, siehst du, jetzt hätte ich den scheiß Schlüssel können brauchen, oder? Komm da hin, Fledermaus. Ja, super, Mann. Ich wette mit dir, dort unten muss ich etwas machen, womit ich dann irgendwie einen Schlüssel bekomme. Und im Moment. Ah, warte mal. Die kannst du doch schieben, oder? Ja, super, die kannst du nicht schieben. Ja, in dem Fall nicht. In dem Fall nicht. Oh, okay, warte jetzt. Jetzt muss ich mal überlegen. Links ist ja nichts gewesen, oder? Oh nein, links ist der Schnabel gewesen. Da haben wir jetzt wirklich nicht herausgefunden. Was wir. Ich verstehe nicht, muss ich den irgendwie rückwärts besiegen oder so etwas? Weißt du? Ist das? Oh, Scheiße. Aha! So ein Scheiß! Ja, da haben wir sicher noch etwas vergessen da drin. Ja, haben wir schon gedacht, irgendwie etwas ist krumm. Also Kompass. Und ich glaube, der Schlüssel ist sicher dort, wo die zwei Dings hier sind. Die zwei von diesen Scheißgeistern. Ja. Ein Herz hätte ich mir können geben können. Mal schauen, was der sagt. Ich denke, die Bonbon. Ja, komm. Tutorials brauchen wir im Moment nicht. Ja, wir schon da. So, jetzt. Gut, dass wir eigentlich immer wieder können, Pulver holen können. So, jetzt. Ja. Genau dort hinten. Also. Wir alles wieder zurückgehen. Nein! Jetzt, wo ich hin muss. Also jetzt haben wir den Schlüssel, jetzt können wir endlich wieder zurück. Beim der blauen Portal wieder zurück teleportieren. Ah, so. Okay. Natürlich nicht ragen, oder? Nicht ausrasten da. Ja. Ich hätte nicht gedacht, dass das Game mich so zurück macht. Also. Ah, so, komm jetzt, wir sind ja fast beim Ende wieder mal. Schon komisch, ich hab die Tempels nicht so einfach erlebt bei der Gameboy-Version vor allem. Okay. Da kommt es mir viel einfacher vor. Entweder haben sie das extra gemacht oder es war wirklich so gewesen und jetzt. Ja. Was? Das. Das kannst du nicht bringen. Das ist von Mario, Mann. Das ist von Mario. Das ist so viel Mario-Ding da. Aber wirklich übertrieben. Ah, ich meine, es hat schon bei anderen erzählt, dass Mario Sachen drin kann, aber weißt du? Ja, Kraftarmband. Aber so viel auch nicht. Also etwas ist da. So. Endlich. Ja, der Kompass ist auch komisch. Weißt du, ich sehe die Truhe da. Aber ist gut, die Truhe, die du eben nicht siehst. Ja, komm. Was soll ich das sagen? Oh, ich brauche noch einen Schlüssel. Ah, ich habe einen Schlüssel. Warte, ich habe einen Schlüssel. So. Was? Alter, Krüm. Was für Gegner? Ja, super. Ah, sind die echt so Gegner, die nur. Aha, okay. Die nur so kannst du besiegen, okay. Wo ist der Master? Schlüssel. Also ich muss sagen, wir gehen den Tempel eigentlich sehr schnell durch, fix. Oh. Ja, willst du noch langsamer? Komm. Komm jetzt. Was? Was willst du? Warte jetzt. Können wir die wieder runter tun oder so etwas? Ah, ja. Der Sieg. Ja, super, ich habe den Masterschlüssel nicht. Ist alles wieder zurückgekommen, oder? Ja, super. In dem Fall wieder durch das blaue Portal, nehme ich an, weil wir haben. Ah nein, schau. Siehst du? Den Raum unten. Dort sind wir nicht an. Ja, das ist so ein scheiß Deo dort gewesen und dann haben wir den nicht gesehen. Also. Ja, kommt. Ja, genau! Ja, genau! Ist krass! Viel Dinge von, nicht normal. Nee, super. Ja, der kann ja fast nur Dings. Ah nein, ich habe den ja voll. Ah, okay. Und weißt du was, gehen wir mal die Truhe holen am Anfang. Und dann schauen wir mal, was dort drin ist. Ich glaube nicht, dass die Truhe am Anfang Master Schlüssel-Truhe ist ja klar. Aber. 5 Rubine. Ja, voll 50 Rubine, schon gut. Wie viel kostet der Pfeilbogen? Ich frage mich, ob beim Pfeilbogen vielleicht irgendwo im Palast oder Tempel oder so. Weil anders ist der auch teuer. Also ich muss sagen, wenn ich jetzt so schaue, dann zählt der Plattform etwa in dem Style auch nicht einmal so schlecht einfach. Ah, er hat etwas gesagt, jemand musst du zuerst zum Schreien nach Reihenfolge. Jemand muss. Nein! Also nicht Fledermaus zuerst, sondern jetzt das mal Has für zuerst. Und dann D. Okay, weißt du was? Komm, nein, wir haben keine Zeit, um alles anzuschauen. Geh lieber zu diesen Statuen und such nach einer Conclusion. Ja, super. Hau ab. Versuche mich gerade abregen. So. Ich suche gerade Statuen, dass ich kann. Einer von denen hat mir gesagt, wie das besiegen, Kreatur zuerst oder was auch immer. Vergessen, was es war. Ah, da ist einer. Bitte. Erst die langohrige Kreatur, zuletzt den Schädel. Aha, okay. Hase, Fledermaus und dann Schädelritter. Da. Eigentlich sind wir eigentlich vorher richtig gewesen, aber wir haben den Schädelritter zuerst umgebracht. Das ist als zweites umgebracht und das ist eigentlich der Fehler gewesen. Jetzt. Ich finde es komisch, dass es nicht so Master-Schatztruhen für Master-Schlüssel gibt eigentlich. Hätte ich jetzt eher erwartet. Also. Ja, wieder so kurz, hä? Das Ziel, das Sisto oder Prototyp, wenn er am Zuschauen ist. Ich habe schon ein paar Telefongespräche mit ihm gehabt und er hat gemeint, ja, die Tempel sind ja viel, viel zu kurz, oder? Hoffentlich ist nur der erste Tempel so, aber jetzt sind wir beim zweiten Tempel und er ist aber gleich lang. Das Spiel hast du in 2 Stunden durch. Natürlich hat es anderes Zeug, weißt du. Ich glaube nicht, zum Beispiel, wahrscheinlich ist es nicht nur so drei Tempel. Nimm ich an, ich habe lange nicht mehr gespielt. Weißt du, vielleicht hast du so acht Tempel und dann kann es schon sein, oder weißt du, so 10 Tempel und dann kann es schon Sinn machen, dass es so kurz sind, die Tempel. Ja. Was ist das? Ja, super. Har, har, har. Ich bin heute dein Gastgeber. Ja, okay, Genie. Ja, jetzt verstehe ich. So Zauberding. Was? Willst du mich verarschen? Oh, wir sind schon bei 27 Minuten. Hey, und zack, hey. Komm jetzt. Kannst du eigentlich viel schneller da durch. Komisch. Ich weiß nicht mal, wie die besiegen. Ich wüsste echt nicht, wie besiegen. Also ich kann nicht mal so einen kleinen Hint oder so über. Niemand, der ich könnte besiegen. Hey, hau ab! Scheiß Hase, Mann. Ja, jetzt müssen wir wieder durch. Scheiß wieder machen. Okay, der geht einfach länger. Aber ich muss sagen, der geht länger, weil ich viel zu viel Zeit bei Dingen verloren habe. Umeinander zu suchen und weiß ich nicht was. Beim ersten Tempo haben wir gerade gewusst, wo wir hingehen. Darum sind wir eigentlich besser dran gewesen. Haben wir echt die Feuerbälle zurückschiessen oder so etwas? Ja, sieht so aus. Ich kann mich nicht bewegen, aber ich bin unverletzt. Was ist das? Aha! Das heißt, ah, Feuerding anschiessen vielleicht. Das macht das Sinn. Oder nicht? Aha, bis das Ding kaputt geht oder so etwas. Ich verstehe es jetzt nicht genau, was da ist. Aber ich glaube, ich sehe Riss, oder? Ja, voll. Ah, jetzt. So, das ist richtig. Er bewegt sich, schießt Feuer und dann versucht er, dich zu attackieren. Heißt, du musst jetzt einfach von ihm weg. Oh nein, der verfolgt dich, der Scheiß Ballen. Okay, komm, gut. Verdammt nochmal, ey. Ich würde, ich verliere da wieder. Muss wieder von neu anfangen. Gut. Perfekt. Also in dem Fall nenne ich mal den Sumpftempel oder so etwas. Haben wir fertig gemacht? Yes, zweites Instrument. Ich weiß nicht, wie viele Instrumente es da hat. Das ist Ballade des Windfisch. Urunga, die Steppe wartet. Nee. Also. Also das heißt, ich kann den Hund eigentlich zurückbringen. Aber wisst ihr was? Lassen wir doch das für eine andere Episode. Aber ich danke euch so vielmal fürs Schauen. Es ist so komisch, weißt du, beim Englischen sagen, "Thank you all so much for watching", oder? Und dann das Schweizerdeutsch so ein bisschen. Auf jeden Fall, wir haben jetzt den Sumpftempel fertig gemacht, endlich mal. Und krass, wie schnell es dich in den Tempel und so reinrühren, das ist schon interessant. Aber auf jeden Fall, als Nächstes gehen wir halt das dritte Instrument holen. Ich weiß nicht, wie viele Instrumente es hat. Vielleicht sieht man das irgendwo. Oh, siehst du? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Also haben wir sonst mir schon gedacht, wahrscheinlich hat es 8 Tempel. So schnell werden wir auch nicht fertig sein. Auf jeden Fall danke fürs Zuschauen und wir sehen uns beim nächsten Video.